Heute schauen wir mal, auf was ihr mich wieder markiert habt. Part. Ich melke die Kuh. Was machst du? Ich hol mir ein... Hä, worauf markiert ihr mich, Digga? Das ist todesrandom. Diese Videos werden immer schlimmer. Also wenn ihr sowas auf der For You habt, bitte löscht TikTok. Ich hab's selber auf der For You. Einer hat's gar nicht verstanden. Er hat mich selber einfach auf meine eigenen Videos markiert. Okay, geht auch. Ich wollte mich schon mal bedanken für die 1300 Follower. Ich küsse euer Herz. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. Okay, tschüss.